Wenn aus dem Himmel hellere Wonne sich Herabgießt, eine Freude den Menschen kommt, dass sie sich wundern über manches Sichtbares, Höheres, Angenehmes. Wie tönet lieblich heil'ger Gesang dazu, Wie lacht das Herz in Liedern die Wahrheit an, das Freudigkeit an einem Bildnis. Über dem Stege beginnen Schafe, Den Zug, der fast in dämmernde Wälder geht. Die Wiesen aber, welche mit lauterem Grün Bedeckt sind, sind wie jene Heide, Welche gewöhnlicherweise nah ist, Dem dunklen Walde, Da, auf den Wiesen auch, verweilen diese Schafe, Die Gipfel, die umher sind, Nackte Höhen, sind mit Eichen bedecket Und seltenen Tannen. Da, wo des Stromes regsame Wellen sind, Dass einer, der vorüber des Weges kommt, Froh hinschaut, Da erhebt der Berge Sanfte Gestalt und der Weinberg hoch sich. Zwar gehen die Treppen unter den Reben hoch, Herunter, wo der Obstbaum blühend darüber steht, Und Duft an wilden Hecken weilet, Wo die verborgenen Pfeilchen sprossen. Gewässer aber rieseln herab und sanft, Ist hörbar dort ein Rauschen den ganzen Tag, Die Orte aber in der Gegend Ruhen und schweigen den Nachmittag durch.